Das Land unseres Jesu Da Jesus solches geredet hatte, ging er hinaus mit seinen Jüngern über den Bach Kidron. Da war ein Garten, darein ging Jesus und seine Jünger. Judas aber, der ihn verriet, wusste den Ort auch, denn Jesus versammelte sich oft daselbst mit seinen Jüngern. Da nun Judas zu sich genommen hatte die Schare und der Hohenpriester und Pharisäer Diener, kömmt er dahin mit Fackeln, Lampen und mit Waffen. Da nun Jesus wusste alles, was ihm begegnen sollte, ging er hinaus und sprach zu ihnen: Wen suchet ihr? Sie antworteten ihm: Jesu von Nazareth, Jesu von Nazareth, Jesu von Nazareth, Jesu von Nazareth. Jesus spricht zu ihnen: Ich bin's. Judas aber, der ihn verriet, stund auch bei ihnen. Als nun Jesus zu ihnen sprach: Ich bin's, wichen sie zurücke und fielen zu Boden. Da fragete er sie abermal: Wen suchet ihr? Sie aber sprachen: Jesu von Nazareth, Jesu von Nazareth, Jesu von Nazareth, Jesu von Nazareth. Jesus antwortet: Ich hab es euch gesagt, dass ich's bin. Suchet ihr denn mich, so lasset diese gehen. Auf dass das Wort erfüllet würde, welches er saget: Ich habe der keinen
verloren, die du mir gegeben hast. Da hatte Simon Petrus ein Schwert und zog es aus und schlug nach des Hohenpriesters Knecht und hieb ihm sein recht Ohr ab. Und der Knecht hieß Malchus. Da sprach Jesus zu Petru: Stecke dein Schwert in die Scheide. Soll ich den Kelch nicht trinken, den mir mein Vater gegeben hat? Die Schar aber und der Oberhauptmann und die Diener der Juden nahmen Jesum und bunden ihn und führten ihn aufs Erste zu Hannas, der war Kaiphas Schwäher, welcher des Jahres Hohepriester war. Es war aber Kaiphas, der den Juden riet, es wäre gut, dass ein Mensch umbracht würde für das Volk. Simon Petrus aber folgete Jesu nach und ein anderer Jünger. Derselbige Jünger war dem Hohenpriester bekannt und ging mit Jesu hinein in des Hohenpriesters Palast. Petrus aber stund draußen für die Tür. Da ging der andere Jünger, der dem Hohenpriester bekannt war, hinaus und redete mit der Türhüterin und führte Petrum hinein. Da sprach die Magd, die Türhüterin, zu Petru: Bist du nicht auch dieses Menschen Jünger einer? Er aber sprach: Ich bin's nicht. Es stunden aber die Knechte und Diener und hatten ein Kohlfeuer gemacht, denn es war kalt, und wärmeten sie. Petrus aber stund auch bei ihnen und wärmete sie. Aber der Hohepriester fragete Jesum um seine Jünger und um seine Lehre. Jesus aber antwortet ihm: Ich habe frei öffentlich geredet vor der Welt. Ich habe alle Zeit gelehrt in der Schule und in dem Tempel, wo alle Juden zusammenkommen, und habe nichts im Verborgenen geredet. Was fragst du mich darum? Frage die darum, die gehört haben, was ich zu ihnen geredet habe. Siehe, dieselbigen wissen, was ich gesagt habe. Als er aber solches redete, gab der Diener einer, die dabei stunden, Jesu einen Backenstreich und sprach: Solltest du dem Hohenpriester also antworten? Jesus
sprach: Habe ich übel geriet, so beweise es, dass es böse sei. Habe ich aber recht geriet, was schlägest du mich? Und Hannah sandte ihn gebunden zu dem Hohenpriester Kaiphas. Simon Petrus aber stund und wärmet sich. Da sprachen sie zu ihm: Du bist seine Jünger, seine Jünger, Er verleugnete aber und sprach: Ich bin's nicht. Spricht des Hohenpriesters Knecht einer, ein Gefreundtes, dem Petrus das Ohr abgehauen hatte. sah ich dich nicht im Garten bei ihm? Da verleugnet Petrus abermal, und alsobald brennet der Hahn. Da führten sie Jesum von Kaifa für das Richthaus, und es war früh, und sie gingen nicht in das Richthaus, auf dass sie nicht unrein würden, sondern Ostern essen möchten. Da ging Pilatus zu ihnen heraus und sprach: Was bringet ihr für Klage wider diesen Menschen? Sie antworteten und sprachen zu ihm: Wenn dieser nicht ein wir hätten dir nicht geantwortet. Wir hätten dir nicht antwortet. Da sprach Pilatus zu ihnen: So nehmet ihn hin und richtet ihn nach eurem Gesetze. Da sprachen die Juden zu ihm: Wir dürfen niemand töten. Auf das erfüllet würde das Wort Jesu, welches er saget, da er deutet, welches Todes er sterben würde. Da ging Pilatus wieder hinein in das Richthaus und rief Jesu und sprach zu ihm: Bist du der Judenkönig? Jesus antwortet: Redest du das von dir selbst, oder haben dir es andere von mir gesaget? Pilatus antwortet: Bin ich ein Jude, ein Volk und die Hohenpriester haben dich mir überantwortet. Was hast du getan? Jesus antwortet:
Mein Reich ist nicht von dieser Welt. Werde mein Reich von dieser Welt. Meine Diener würden drum kämpfen, dass ich den Juden nicht überantwortet würde. Aber nun ist mein Reich nicht von dannen. Da sprach Pilatus zu ihm: So bist du dennoch ein König. Jesus antwortet: Du sagest es, ich bin ein König. Ich bin dazu geboren und in die Welt kommen, dass ich die Wahrheit zeugen soll. Wer aus der Wahrheit ist, der höret meine Stimme. Spricht Pilatus zu ihm: Was ist Wahrheit? Und da er das gesaget, ging er wieder hinaus zu den Juden und spricht zu ihnen: Ich finde keine Schuld an ihm. Ihr habet aber eine Gewohnheit, dass ich euch einen auf Ostern losgebe. Wollet ihr nun, dass ich euch der Juden König losgebe? Da schrien sie wieder allesamt und sprachen: Nicht diesen, Nicht diesen, sondern sondern nicht diesen, Barabbas aber war ein Mörder. Da nahm Pilatus Jesum und geißelte ihn, und die Kriegesknechte flochten eine Krone von Dornen und setzten sie auf sein Haupt und legten ihm ein Purpurkleid an und sprachen: Sei gegrüßt, sei gegrüßt, wir sind der König, sei gegrüßt, liebe Juden, sei gegrüßt, liebe Juden, sei gegrüßt. Und gaben ihm Backenstreiche. Da ging Pilatus wieder heraus und sprach zu ihnen: Siehet, ich führe ihn heraus zu euch, dass ihr erkennet, dass ich keine Schuld an ihm finde. Also ging Jesus heraus und trug eine Dornenkrone und Purpurkleid, und er spricht zu ihnen: Siehet, welch ein Mensch! Da ihn die hohen Priester und die Diener sahen, schrien sie und sprachen: Pilatus spricht zu ihnen: Nehmet ihn hin und
verurteilet ihn, denn ich finde keine Schuld an ihm. Die Juden antworteten ihm: Wir haben ein Gesetz, und nach dem Gesetz muss er sterben. Wir haben ein Gesetz, nach dem Gesetz muss er sterben. Denn hat sich selbst zu Gottes Sohn gemacht. Er hat sich selbst zu Gottes Sohn gemacht. Da Pilatus das Wort hörte, fürchtet sich noch mehr und ging wieder hinein in das Richthaus und spricht zu Jesu: Und woher bist du? Aber Jesus gab ihm keine Antwort. Da sprach Pilatus zu ihm: Redest du nicht mit mir? Weißt du nicht, dass ich Macht habe, dich zu kreuzigen und Macht habe, dich loszugeben? Jesus antwortet: Du hättest keine Macht über mich, wenn sie dir nicht wäre von oben herabgegeben. Darum, dir mich dir überantwortet hat, dir hat die größere Sünde. Von dem an trachtete Pilatus, wie er ihn losließe. Die Juden aber schrien und sprachen: Lässest du diesen los, so bist du des Kaisers Freund. Lässest du diesen, So bist du des Kaisers Freund. denn wer sich zum Könige macht, Der ist der Kaiser. denn wer sich zum Könige macht, der ist Denn wer sich zum Könige macht, der ist Da Pilatus das Wort hörte, führte er Jesum heraus und setzte sich auf den Richtstuhl an die Stätte, die da heißet Hochpflaster, auf Hebräisch aber Gabata. Es war aber der Rüsttag in Ostern die 6. Stunde, und er spricht zu den Juden: Siehet, das ist euer König. Sie schrien aber: Weg, weg mit dem Kreuzige, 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 weg, weg mit dem Kreuzige, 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 spricht Pilatus zu ihnen: Soll ich euren König kreuzigen? Die Hohenpriester antworteten: Wir haben keinen König, haben keinen denn den
ihr habet keinen König, denn singt den Kaiser. Da überantwortet ihnen, dass gekreuziget würde. Sie nahmen aber Jesum und führten ihn hin, und trug sein Kreuze und ging hinaus zu der Stätte, die da heißet Schädelstätt, welche heißet auf Hebräisch Golgatha. Allda kreuzigten sie ihn. Und mit ihm zwene andere zu beiden Seiten, Jesum aber mitten inne. Pilatus aber schrieb eine Überschrift und satzte sie auf das Kreuze, und es war geschrieben: Jesus von Nazareth, der Judenkönig. Diese Überschrift lasen viel Juden, denn die Stätte war nahe bei der Stadt, da Jesus gekreuzigt ist. Und es war geschrieben auf hebräische, griechische und lateinische Sprache. Da sprachen die Hohenpriester der Juden zu Pilatus: Schreibe nicht den Judenkönig, schreibe nicht den Judenkönig, sondern was wir gesagt haben. Ich bin der Jude, ich bin der Jude, ich bin der Jude, ich bin der Judenkönig, sondern was wir gesagt haben. Ich bin der Judenkönig, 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 ich bin der Judenkönig. Pilatus antwortet: Was ich geschrieben habe, das habe ich geschrieben. Die Kriegesknechte aber, da sie Jesum gekreuziget hatten, nahmen sie seine Kleider und machten 4 Teil, einem jeglichen Kriegesknechte ein Teil, dazu auch den Rock. Der Rock aber war ungenäht, von oben an gewirket durch und durch. Da sprachen sie untereinander: Lasset uns den nicht zerteilen, lasset uns den nicht zerteilen, lasset uns den nicht zerteilen, sondern darum losen, wes ihr sein soll. sondern darum losen, Wes ihr sein soll. Auf das erfüllet würde die Schrift, die da saget: Sie haben meine Kleider
unter sich geteilet und haben über meinen Rock das Los geworfen. Solches täten die Kriegesknechte. Es stund aber bei dem Kreuze Jesu seine Mutter und seiner Mutter Schwester Maria, Kleophas Weib, und Maria Magdalena. Da nun Jesus seine Mutter sah und den Jünger dabei stehen, den er lieb hatte, spricht er zu seiner Mutter: Weib, siehe, das ist dein Sohn. Danach spricht er zu dem Jünger: Siehe, das ist deine Mutter. Und von der Stunde an nahm sie der Jünger zu sich. Danach, als Jesus wusste, dass schon alles vollbracht war, dass die Schrift erfüllet würde, sprach er: Mich dürstet. Da stund ein Gefäße voll Essig, sie aber füllten einen Schwamm mit dem Essige und legten ihn um einen Isopen und hielten sie dar zum Munde. Da nun Jesus den Essig genommen hatte, sprach er: Es ist vollbracht. Und neiget das Haupt und verschied. Dir